Herzlich Willkommen zurück zu Let's Play Portal 2. Ja, wir waren hier in der Testkamera und ich ahne so ziemlich, was wir machen sollen. Und zwar hier und dann hatten wir ja hier oben. Also machen wir einfach so. Haben wir auch das Level erfolgreich absolviert. Absolviert. Und weiter geht's. Ich freue mich schon richtig, ich habe voll Bock auf Portal 3, aber dafür brauchten die wahrscheinlich noch ein, zwei Jahre, wenn nicht noch länger. Ja, dazwischen noch merke ich nichts. Da. Und hier. Obwohl, nee. Wir müssen das genau im richtigen Moment machen. Dann da ein Portal reinhauen. So. Wo ist der Würfel hin? Ach, hier. Okay, direkt. So, dann gehen wir hier drauf und machen dann da wieder ins Portal hin. Oh. Nee, das war natürlich ganz dumm. Ja, das war dumm von mir. Jetzt müssen wir kurz wieder da rüber. Um dann... Aua. Ähm, ja. Hier das Blaue... Nein, wir haben es nicht geschafft. Obwohl doch. Ja. So. Ist da das Blaue, oder müssen wir da das Orange hin? Jetzt müssen wir gleich springen. Springen. Ganz schön nett, wie die über uns redet. Aber was soll's. Aber was soll's. So. Ähm. Ah, ja. Ah, ja. Ich muss den Würfel kriegen. Einen Moment. Oh, nee. Okay, auf die Plätze, fertig, los. Ausgezeichnet. Jetzt müssen wir rüber. Den Würfel hier drauflegen. Du atmest übrigens keine echte Luft. Es wäre viel zu teuer, sie hierher zu befördern. Wir nehmen nur das CO2 aus dem Raum, frischen es ein wenig auf und pumpen es zurück. Du atmest also für den Rest deines Lebens dieselbe Luft. Interessante Geschichte, oder? Ja. Ja. Was gibt es im nächsten Test? Oh, Katapultplattformen. Na dann, viel Spaß beim Sorglosen durch die Luft segeln. Ich muss jetzt in den ehemaligen Glasvögel und 15 Hektar Glasscherpen aufsammeln. Ganz alleine. Ah, ja. So dick sind wir noch. Nicht, dass wir da nicht durchpassen würden. Hopp. Und hopp. Und hopp. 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 So. Ah, so können wir also zoomen. Entschuldige, ich reinige gerade noch die Testkammern. Manchmal findest du dort noch Müll, nutzlosen, stinkenden Abfall. Meide möglichst den Müll, der auf die Zoo hast.